Krank machen ist das Schwerste, was ich jemals gemacht habe. In der Schule hast du deine Mami müssen überzeugen, dass du krank bist und nicht kannst in die Schule gehen. Du hast halt müssen krank machen, wo deine Hausaufgaben noch heimgebracht worden sind. Ganz ehrlich, wer von euch hat immer Hausaufgaben müssen mitnehmen vom besten Kollegen? Er hat sie nie mitgenommen oder hat sie vergessen mitzunehmen. Am nächsten Tag, wo du wieder in die Schule gekommen bist, du hast alles verpasst. Wir haben heute eine Prüfung, ihr habt alles gehabt in der Hausaufgabe und du so: „Entschuldigung, ich bin krank gewesen.“ Und die Lehrerin so: „Sie haben das alles in der Hausaufgabe gehabt, haben sie ihre Hausaufgaben nicht mitbekommen?“ Schaust du deinen besten Kollegen an, er so: „Sorry, hey, sorry, Bro, ich habe sie vergessen, Bro, ich schwöre.“ What the fuck? In der Lehre ist es ganz etwas anderes gewesen. In der Lehre, du hast einfach deinem Chef müssen anrufen und sagen: „Es tut mir leid.“ Wo ich das allererste Mal krank gemacht habe in der Lehre, ey, wirklich, mir ist das Herz in die Hose gerutscht. Ich habe immer gedacht, sie wissen ja, wo ich wohne, deswegen darf ich nicht raus oder gar nichts machen gehen. Ich konnte ja so random vorbei schauen, ob ich wirklich krank bin. Ich habe wirklich Paranoia geschoben, dass irgendjemand bekommt schauen, ob ich wirklich krank bin. Beim Arbeiten, es tut mir leid an meinem alten Arbeitgeber, aber beim Arbeiten, pff. Wirklich, ich habe keinen Bock gehabt zum Arbeiten. Ich so: „Nein, nein, heute schafft er, er, er.“